geht's weiter mit Florian Bissing aus Soest auf dem Simca Rallye 2. Zum Saisonabschluss. Ja, Das Kona von Johann Adel. Und das haben wir mit dem NSU schon damals gehabt.
Slalom ist schon eine neue Herausforderung. Bedankt für seinen Kampf. Ja, und Marco Schöbel öffnet Deutsche Meisterschaft. Das ist nur knapp, es gibt wieder mehr hier.